Leute, Anboumoners hier hat einen neuen Song gedroppt, Blond Hair. Black Hair und White Hair gehören zu meinen Lieblingssongs von ihm. Und jetzt kommt Blond Hair. Ich freue mich riesig. Ich weiß nicht, welche Charakter alles auftauchen werden. Ich glaube auf jeden Fall die drei. Aber wer noch, weiß ich nicht. Und seine Frage ist immer, welcher Part gefällt mir am meisten. Bin mal gespannt. Wir hören mal rein. Schon auf laut? Jawohl, man laut. Volle Pulle, man. Gibt's ihm. Geil, man. Blond Hair. Jetzt geht's los, man. Gib mir den Song, man. Hättet nichts, ist es die Kekekkel. Jeden von euch, wenn ich nicht lichter und bitte zähle. Vielleicht, wenn ich durch die Gegend ziehe. Gebot, was ich tracke, ist die Nächstenliebe. Knochen, Schwert aus dem Fegefeuer, Fälle, die Kontrolle, sorgt für Genozide. Dämonen, Blut in meinen Adern. Der Demon King ist mein Vater. Wer will mir drohen, denn bin ich am Toben, mach ich aus der Gegend ein Krater. Tokyo Manji Gang ist der Shit. Manji Rosano gibt dir einen Tritt. Bin der Leader von meiner Gang. In meiner Gegend machst du keinen Schritt. Ich bekomme schon wieder mit, dass kleine Fische über mich shaten. Wolle mit mir kämpfen, bringt 100 Männer, für das Pisser. Da reicht allein Kraken. Guck, wie ich heben, dein Boss aus dem Leben schaller. Gewinn jeden Kampf, wo man hebt den Banner. CB 250 T-Bike, mit dem ich durchsteine, gegen Baller. Es wird der Motorräder, hört man in der ganzen City, wenn wir mal vorbeiziehen. Tokyo Manji Gang, Anführer Mike, kick in deinem Gesicht, alles in Highspeed. Hörst du das Krachen des Donners, Millionen von Volt hinten, wenn ihr zukommt. Getroffen von Blitz und die Haare sind blond. Ich falle in den Schlaf und ich spreche die Front. Donner, Atmung, Erste, für den Kill, jeden Demen im Koma. Der jeden besiegende Joker, einen Krieger, nur durch meine Liebe zur Oper. Demon Slayer, wollte ich nie sein, bald ist der Titel Hashira, mein Speed. Ich lege und besiege den Feind, ein Heat, es steht dein Kopf, wir zerteilen. Alle Dämonen vom Monden, das Musa, Nesco. Unsere Liebe, kein Zufall, Pose zum Killen, bereits in meinen Kataner Blitze schießen, direkt durch die Blutbahn. Juge, holst du auch mal Luft? Das ist ja unglaublich. Auftreten, Gentleman-like. Komm auf die Sunny, fürs Eins gegen Eins. Bring mir dein klein, ich hab Ruffy dabei, während Zorro dich mit deinen Schmettern zerteilt. Oh God. Black Black, gebe dir mehrere Gifes, die du nicht einfach wegsteckst. Moonwalk, gelingt euch das Wegrennen. Ich lege kein Beef, doch ich stelle dir dein Fett weg. Black, ich bin ein Stroh und zünde die Kippe an, bevor du Sterne siehst. Nach Diablo-Job heißt ich Rest in Peace. Mugiwara-Gang ist meine Family. Vince, Box, Hanji, bringt mir Chicks. Bin kein Schwert, doch immer Spitz. Zauber, Mess, verteile Kicks, bin von der Gamma 66. United States of Smash, dein Kopf so groß wie mein Unterarm. Bin die Number One, das Symbol des Friedens. Hau den Hyatt-Nomo in die Umlaufbahn. Gegner gehen nach nur einem Punch in die Luft, allein durch den Druck. Unter, muck nicht ein, guck runter. Keiner kommt an, an mein Plus. Ultra, rette jeden mit Lächeln. Die Legende wird nie vergessen, es ist aus den Schläge, dich treffen. Ja, der Frieden ist meine Passion. Midoriya, spreng deine Ketten, ich bleibe bei dir, solange ich noch lebe. Der letzte Schlag meiner Ära, sei bereit, denn du bist der Nächste. Bin der Gable, bin sein Hokage, rase ein Garn, ich trag blonde Haare. Tobi aus, mit der machst du gerade. Nach nem Hit erkennst du die Lage. Hier reicht schon nur Jutsu, ich lass meine Bluten. Ich zeig keine Angst, auch nicht von Shikifujin. Wenn Naruto lasst mich verfluchen, keine Angst, alles dreht sich zum Guthen. Schaue dem Tod in die Augen. Namikaze, Jutsus kommt dran, ich bin bereit. Kamikaze Modus, bin die 1000. Chinobis in Lichtgeschwindigkeit killen, den feurigen Willen, für er bin ich weiter bereit für den Himmel. Yondai, mich steht auf dem Back. Edo Tensei vor der ewigen Stille. Mutter verloren mit sieben, auch ohne Kreise kann ich transportieren. Humor und Kulus bringen... Auch nice, find ich geil. ...den Mann aus der Flasche, nur mit meinen Fäusten werd ich ihn besiegen. Sprach, das Tabu wurde zum jüngsten Schadzeichen. Misswerfer handelte hier mit der Wahrheit. Und ich toffer für meinen Bruder mein Namja und ich hol dein Körper mit ständiger Arbeit zurück. Erforsche den Schein der Weisen, alles doof für die alten Zeiten. Mein scheiß Vater ließ uns alleine, der Fullmittel Alkin ist, geht auf die Reise. Hier mit Elphons durch viele Dörfer, für unsere Bank gibt es keine Wörter. Und am Ende von diesem Weg tausch ich meine Kräfte für deinen Körper. Direkt aus dem Raum von Geist und Zeit, mein Potenzial ist meilenweit. Entfernt von deinem, die Aura am Scheinenzeit, killen für mich die Kleinigkeit. Der erste Super Saint 2, nachdem die Wut sich in mir zeigt. Vater, es tut mir doch so leid, seltsich ist ich nun für dich ins All. Vater, Sohn, Kamehameha, Gegner kommen gar nicht klar. Der perfekte Cell, er wird Punisher, wird für deine Taten zum Punisher. Oh shit, Tini, Gohan, gib dem Cell, turnier den Ton an. Meine Kräfte, Lohn, dann kommt her. Dress, roll Piccolo mit Blond her. Blond her, Blond her. Oh, ho. Blond her. Blond her. Blond her. Oh, geil. Uuuuh. Schon etwas anders als die anderen beiden, so vom Takt her. Aber nice, finde ich sehr, sehr nice. Hm, Lieblingspart. Edward, Elric fand ich jetzt gerade sehr nice. Gohan fand ich auch cool. Ich glaube, ich gehe mit... Ich glaube, ich gehe mit Ed. Ich glaube, mit Fullmetal Alchemist Brotherhood, Mann. Liebster Part. Schreibt mir auch euren liebsten Part in die Kommentare. Ich würde mich sehr, sehr interessieren. Und checkt auf jeden Fall die beiden Songs aus. Die sind auch Barbar. Vielen lieben Dank. Bis zum nächsten Mal. Peace out. Ciao, hey. Ich hoffe, wir haben schon fünfmal Bens.